Geschichten am Lagerfeuer von und mit Bianca Neumeister. Bianca, erzählst du uns heute wieder eine Geschichte? Das kleine Mädchen schaute mich mit dem schönsten Augenaufschlag an, den ich je gesehen hatte. Ja, aber eine spannende, rief ein Junge und kletterte auf meinen Schoß. Nein, eine zum Träumen, rief ein weiteres Mädchen. Von Drachen und Rittern. Nun kamen die Kids von allen Seiten und versammelten sich um mich herum. Sie liebten Geschichten und ich liebte es, welche zu erzählen. Also gut, macht es euch so richtig gemütlich. Das ließen sie sich nicht zweimal sagen. Draußen stürmte und schneite es ohnehin. Ein Kaminfeuer hatten wir zwar nicht, aber der kleine Räuchermann und die Kerzen halfen bei einer gemütlichen Atmosphäre. Ich erzähle euch von meiner Freundin Skadi. Skadi liebt die Berge und den Schnee. Wir waren selbst noch Kinder, als wir uns kennenlernten. Auf dem Campingplatz im Urlaub. Bei einem Spaziergang zum Bergsee sind wir uns begegnet. Unsere Familien sind als Gruppe aufgebrochen zu einer Wanderung durch die Berge. Skadi und ich haben uns auf Anhieb großartig verstanden. Mit von der Partie waren auch die Großeltern von Skadi. So liefen wir zwei dann auch etwas abseits der eigentlichen Wege und erkundeten die Gegend auf eigene Faust. Skadi war dabei mindestens genauso neugierig wie ich. Wir schauten in eine Felsspalte, die aber gesichert war und von daher eher langweilig für uns. Skadi war empört, warum die Erwachsenen nur so viel Angst vor der Natur haben. Respekt, sagte sie nachdenklich. Ja, Respekt darf man haben, aber Angst vor etwas so Schönem und Liebevollem, nö, das sehe ich aber anders. Wir zogen weiter. Ich blieb stehen, als sich im Gebüsch etwas regte. Was war das? Leise und vorsichtig gingen wir näher heran. Da saß ein Eichhörnchen. Etwas skeptisch beäugte es uns. Wir tun dir nichts, flüsterte ich. Aber ich glaube, das Eichhörnchen sah es anders. Es flitzte schnell den Baum hoch. Die Wanderung ging weiter und wir mussten etwas laufen, um nicht den Anschluss zu verpassen. An einem Flusslauf wurde eine Rast gemacht. Der Großvater von Skadi nahm seine Enkelin in den Arm. »Na du Racker, was hast du wieder ausgeheckt?« fragte er sie liebevoll. »Gar nichts, Opa«, antwortete Skadi empört. Der Opa ließ sich nicht beirren. »Weißt du, Skadi, du bist nach einer starken Frau benannt worden, und da denke ich oft daran, dass ich Wesenszüge dieser Frau in dir wahrnehmen kann.« Skadi zuckte nur mit den Schultern. »Ich weiß, Opa, das hast du mir schon so oft gesagt«, meinte sie nur. Nun war ich aber neugierig. Ich trat vor und bat darum, die Geschichte hören zu dürfen. Erfreut rieb der Opa sich die Hände und holte sogleich zu einer Erklärung aus. Er öffnete den Mund, aber da unterbrach ihn Skadi. Er behauptet, dass ich meinen Namen von Skadi, einer Göttin der Asen, habe. Sie ist die Herrscherin über den Winter und die Jagd. Sie ist eine nordische Göttin und regiert in Thrymheim. Ich war begeistert. Der Opa schien kurz zu überlegen. Dann sagte er, so wie du das sagst, klingt es aber wie etwas Belangloses. Nein, Bianca, das darfst du wissen. Skadi ist eine wunderbare Göttin. Sie liebt die Natur. Eigentlich genauso wie unsere Skadi auch. Ich auch, rief ich einfach dazwischen. Der Opa lächelte. Ich war hin und weg und wollte noch viel mehr wissen. Der Opa lächelte wieder vielsagend. Dann erhob sich die Gruppe, um weiterzuwandern. Ich hielt mich jetzt dicht neben dem Opa und hoffte inständig, er würde weitererzählen. Ich wurde nicht enttäuscht. Skadi, die nordische Göttin, war einst mit Njörd, dem Gott der Meere, verheiratet. Weil sie aber das Meer nicht sonderlich mochte, ist sie zurück in die Berge gegangen, begann er. Ich mag das Meer auch nicht, warf Skadi ein.
Eben drum, murmelte der Opa da und kicherte etwas. Ich selbst liebte das Meer. Wo waren wir stehen geblieben? Begann er wieder. Ach ja, Skadi zog es in die Berge. Sie liebte die schneebedeckten Hügel und Bergkämme. Sie war eine mutige Jägerin. Man munkelt sogar, dass sie mit den Wölfen geheult hat. Sie konnte freilich mit allen Tieren sprechen, und sie liebte die Bäume und Sträucher. Unter ihrer liebevollen Fürsorge gedeihten die Wälder wunderbar. Aber auch mit Pfeil und Bogen verfehlte sie ihr Ziel nie. Um ein gesundes Gleichgewicht in der Natur zu erhalten, ist es wichtig, dass eine Ordnung herrscht und keine Überpopulation einer Spezies. Unter ihren wachsamen Augen war immer ein Einklang und Harmonie vorhanden. Noch heute gibt es Menschen, die ganz in ihrem Sinne naturverbunden leben und dafür sorgen, dass Mensch und Tier friedlich miteinander existieren könnten. Ich strahlte. Vor meinem inneren Auge konnte ich sehen, was er meinte. Auch ich liebte es, wenn Mensch und Natur harmonisierten. Skadi schüttelte energisch den Kopf. Opa, rief sie und warf die Hände empor. Das ist so ziemlich der langweiligste Teil der Geschichte. Skadi ist eine Jägerin, eine raffinierte. Sie weiß genau, wie sie sich zu bewegen hat, um die Tiere nicht zu erschrecken. Sie liegt auf der Lauer. Alle Sinne sind geschärft. Der Bogen ist gespannt. Sie beobachtet ganz genau, und im richtigen Moment lässt sie den Pfeil losschnellen. Treffsicher und tödlich. Sie weiß genau, was sie tut. Das bewundere ich so sehr an ihr. Ich staunte nicht schlecht. Heißt das, du möchtest auch mit Pfeil und Bogen jagen? Fragte ich verblüfft. Ja, natürlich, antwortete Skadi, und am liebsten auch vom Pferd aus. Das hatte ich bisher nur in Filmen gesehen. Opa, meinst du, so etwas gibt es heute noch? Fragte Skadi und hängte sich in seinen Arm ein. Aber sicher. Das heißt heute allerdings anders, nämlich traditionelles Bogenschießen, mit oder ohne Pferd. Aber reiten solltest du schon dafür können, lachte er. Skadi und ich liefen voraus und sprangen über ein Bächlein. Wir waren uns schnell einig, dass wir unbedingt reiten lernen wollten und dann mit Pfeil und Bogen schießen zu lernen, genau wie die große Göttin Skadi. Das Mädchen schaute mich fragend an. Und? Hast du je Reiten und Bogenschießen gelernt? Fragte sie dann. Ich musste ein breites Grinsen unterdrücken, sagte dann aber, wisst ihr, es ist ein langer Weg von einem guten Reiter hin zu einem guten Bogenschützen und dann auch noch beides miteinander zu kombinieren. Aber es lohnt sich. Dann kannst du das doch, schrie ein Junge auf. Ich lächelte und sagte, von Skadis Können bin ich weit entfernt, aber den Weg dahin bin ich gegangen. Ehrfürchtig starrten die Kinder mich an. Das will ich auch, sagte das erste Kind. Ich auch, rief nun das zweite. Ich erhob den Finger und legte ihn an meine Lippen. Es wurde wieder leise und ich sagte, es ist Dezember, die Zeit der Wünsche. Da dürft ihr euch etwas wünschen. Es wurde ganz still, dann seufzte ein Mädchen. Ja, die Rauhnächte.